Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. In diesem Video möchte ich eine kleine Neuerung in der Profilverlegung zeigen. Ich habe mir hierzu mit der Dachneigung einfach mal symbolisch ein kleines Dach modelliert. Das habe ich hier im Grunde genommen mit der Profilverlegung mit dieser Dachneigung erzeugt. Und hier möchte ich dann die Erweiterung zeigen. Und zwar wurde die Erweiterung hier bei den Randprofilen gemacht, dass ich auch hier gleich bei den Dachprofilen meine Kanten auch in der Schräge belegen kann. Dazu wähle ich hier meine 4 Randprofile. Das habe ich hier mit der Steuerung-Taste gemacht. Und ich wähle hier einfach ein Profil, welches ich hier einfach mal auswähle. Nehme einfach ein Profil und sehe auch hier schon in der Vorschau bereits, dass ich hier dieses Profil auch gleich eingebaut habe. Hier kann ich natürlich wie gewohnt meine maximalen Längen definieren oder auch den seitlichen Versatz, so wie gewohnt, sowie die Rotation. Mir geht es hier einfach nur um die Neuerung, dass ich hier zeigen kann, dass ich dies hier gleich einbauen kann. Mit OK wird mir hier dieses Profil sofort eingebaut und kann wie gewohnt hier dann mit meinen Befehlen weiterarbeiten. Wechsle hier noch in die schattierte Ansicht. Das heißt, man sieht hier natürlich sofort, dass ich hier diese Profile natürlich auch jederzeit weiter auf Gärung schneiden kann. Oder so wie hier in diesem Fall. Und natürlich kann ich dies dann wieder für meine Stückliste und für meine Zeichnungen auswerten.